In diesem Video zeigen wir Dir, wie Du Deine gekaufte Scanscore Version erneut herunterladen kannst. Besuche die Scanscore Webseite und klicke auf Mein Account in der Menüleiste. Gebe nun Deinen Benutzernamen oder Deine E-Mail Adresse ein, mit der Du Scanscore gekauft hast, sowie Dein Passwort. Solltest Du das Passwort vergessen haben, kannst Du ein neues anfordern. Klicke auf Downloads und wähle die entsprechende Scanscore Version aus. Der Download startet in der Regel automatisch und wird unter Downloads auf Deinem Computer gespeichert. Mit einem Doppelklick startet die Installation automatisch.